Seid gegrüßt, herzlich willkommen zu einem weiteren Video. W204 M272. Irgendwie hat er bei mir angefangen zu klappern, wenn ich den Motor starte, egal ob warm oder kalt, aber auch nicht jedes Mal. Und ich habe jetzt geguckt bei den Magnet-Nockenwellenverstellern. 2 von 4 Steckern haben schon ein bisschen Öl. Deshalb habe ich mich entschlossen, bei der Laufleistung einfach mal alle 4 Magnet-Nockenwellenversteller neu zu machen und zusätzlich auch noch Ölstoppkabel zu verbauen. Und das Thema gehen wir heute an. So, da haben wir hier 4 Nockenwellen Elektromagnetventile und auf der rechten Seite 4 Ölstoppkabel. Die sind von Artec. Die haben sogar Kabelbinder dabei. Richtig gut. Mir war halt dann letztendlich wichtig, dass ich dann doch welche von Mercedes nehme. Hier ist sogar originale Teilenummer drauf. Das ist alt. Das ist die neue Nummer. Die verbesserte Version ist das. Ja, einstellen tue ich jetzt 8 Newtonmeter und dann über Kreuz anziehen. Und hier haben wir Ölstoppkabel. Dieser kommt im Prinzip genauso drauf wie der Stecker hier, nur dass wir das hier zwischenpacken. Das nächste, man müsste jetzt hier diesen Umschaltventil abnehmen. Ja, so klappt das leider nicht. Also hier einmal so weg und dann lässt er sich abnehmen. Wofür? Weil ich muss ja hier an die Schraube rankommen. Einmal die hier, einmal hier unten und einmal hier oben.
für das Umschaltventil, die Schrauben, die wir gerade gelöst haben, die bekommen 9 Newtonmeter. Und wenn ihr bessere Lösungen habt, wie man das Ganze hier so hinlegt oder wo man das am besten mit den Kabelbindern sonst befestigt, könnt ihr gerne in die Kommentare schreiben. Ja, auf der linken Seite sind wir jetzt soweit durch. Elektronockenwellenmagnete sind jetzt verbaut. Ölstoppkabeln sind auch verbaut. Jetzt machen wir die rechte Seite. Von dieser Seite habe ich mich entschieden, jetzt mit so einem kleinen Schlüssel hier zu arbeiten, da man an die untere Schraube hier nicht rankommt. Jedoch, um den kleinen Schlüssel besser anzusetzen, löse ich den hier. Ich habe echt gar keinen Bock, diese ganzen Sachen abzubauen. Ich habe gar keinen Bock, das abzubauen. Ich habe gar keinen Bock, das abzubauen. Ich habe jetzt die anderen 2 Schrauben schon lösen können. Und die letzte Schraube, die habe ich auch lose gekriegt. Aber um die rauszuholen, verwende ich jetzt einfach mal so eine Zange. Wenn ihr diesen Deckel hier drauf habt von dem Servoölbehälter bei dem M272, diesen Magnet-Nockenwellenversteller, den kriegt ihr nicht raus. Ihr müsst den Deckel abnehmen. Passt auf, dass da nichts reinfällt, dass kein Dreck reinkommt. Und dann ganz vorsichtig arbeiten wir uns einfach so zur Seite raus und dann kriegen wir die Scheibe. Also auf der rechten Bank, beide Elektromagnetventile sind auch verbaut. Die untere Schraube habe ich jetzt ohne Deckel, handfest, fingerfest angezogen. Den Nockenwellensensor habe ich dann mit 9 Newtonmeter angezogen. Die rechte Schraube mit 8 Newtonmeter. Die hier oben auch mit 8, wie es sich halt gehört. Die hier habe ich auch mit einem Drehmomentschlüssel gemacht und die anderen beiden auch fingerfest, handfest. Und ja, alle Leitungen, alle Stecker sind wieder dran an ihrem Platz. Ölstoppkabel verbaut und habe das erstmal so hier festgemacht. Eure Anregungen höre ich mir gerne an, wie man das hier besser oder sauberer befestigen hätte können. Das Fahrzeug hat jetzt schon 500 Kilometer gelaufen, einwandfrei. Man sieht, dass das alles trocken ist, fingerfest, handfest, reicht vollkommen. Jetzt Ölkühler, Servobehälter abzubauen, Öl abzulassen, nur wegen 8 Newtonmeter. Bitte euch Leute, das kann man sich sparen. Also, so hat es auf jeden Fall geklappt. 4 originale Magnetventile haben mich jetzt 116 € gekostet und die Ölstoppkabeln, 4 Stück, waren jetzt bei 60 €. Letztendlich 176 € hat jetzt der ganze Spaß gekostet. Ich meine, knapp unter 200 € kann man das Ganze selber machen. Braucht man jetzt nicht zur Werkstatt. Und das hat sich auf jeden Fall gelohnt. Bei 270.000 Laufleistung, wenn der Motor insgesamt sonst gut aussieht. Vielen Dank fürs Zuschauen, viel Erfolg beim Tauschen und bis dann!